Wenn du mit einem Narzissten zu tun hast, kann ein Gespräch schnell aus dem Gleichgewicht geraten. Du versuchst, deine Sicht zu erklären und wirst übergangen. Du willst Klarheit und bleibst am Ende mit noch mehr Fragen zurück. Oft bleibt ein Gefühl zurück, das schwer greifbar ist, als hätte man sich verteidigt, ohne zu wissen, wofür eigentlich. In solchen Situationen hilft es, Worte zu finden, die den Kern treffen. Ein klarer Satz kann reichen, um zu zeigen: Ich sehe, was hier passiert. In diesem Video stelle ich dir 9 Sätze vor, die genau das tun. Sie helfen dir, dem anderen die Bühne zu entziehen, auf der er dich ständig ins falsche Licht rückt. Wenn du solche Situationen kennst, abonniere gern den Kanal. Denn manchmal beginnt Veränderung dort, wo man sich endlich erlaubt, die Dinge anders zu sehen. Gespräche mit einem Narzissten folgen einem bestimmten Muster. Oft merkt man erst hinterher, wie wenig Raum man selbst darin hatte. Es beginnt meist harmlos, doch schon nach wenigen Minuten geht es nicht mehr um Austausch, sondern um Deutungshoheit. Der Narzisst lenkt das Gespräch auf sich, auf seine Sicht, auf seine Erfolge. Wenn du etwas einbringst, wird es abgewertet, unterbrochen oder ins Lächerliche gezogen. Und manchmal einfach ignoriert. Was dabei entsteht, ist ein Gefühl von Unstimmigkeit. Du warst anwesend, hast gesprochen, aber wurdest nicht wirklich wahrgenommen. Und trotzdem gehst du mit dem Eindruck, du hättest etwas falsch gemacht. Hinzu kommt, viele Narzissten setzen gezielt subtile Kritik ein. In einem freundlichen Ton, mit einem Lächeln, aber so, dass du dich doch angegriffen fühlst. Typisch sind Bemerkungen, die scheinbar nett klingen, aber einen Haken haben. Zum Beispiel: Dafür, dass du nie studiert hast, kannst du dich ganz gut ausdrücken. Solche Sätze lassen dich zweifeln, ohne dass du direkt reagieren kannst. Auch der ständige Wechsel von Scham zu Kälte verunsichert. Mal wirst du auf ein Podest gehoben, kurz darauf wieder entwertet. Dieses Hin und Her ist kein Zufall. Es hält dich in der Unsicherheit und macht dich leichter lenkbar. Viele Menschen beschreiben diese Art von Gesprächen als anstrengend, leer oder zermürbend. Nicht, weil sie laut oder konfrontativ wären, sondern weil sie dich innerlich entkoppeln. Genau deshalb ist es so wichtig, sprachlich klar zu bleiben und sich nicht in dieser Unklarheit zu verlieren. In diesem Video zeige ich dir 9 Sätze, die das möglich machen. Satz 1. Glaubst du eigentlich selbst, was du da sagst? Dieser Satz ist nicht laut, aber er stört die Fassade. Narzissten bauen sich oft eine eigene Wirklichkeit. Darin sind sie überlegen, unfehlbar, immer im Recht. Diese Rolle wird gepflegt, manchmal bewusst, oft automatisch. Doch sie ist instabil, weil sie auf Inszenierung basiert. Wenn du fragst, ob sie selbst glauben, was sie sagen, unterbrichst du diese Routine. Du stellst nicht den Inhalt in Frage, sondern den Glauben daran. Das bringt Unruhe, weil es das Selbstbild betrifft, nicht nur das aktuelle Argument. Solche Sätze können einen kurzen Moment der Irritation auslösen. Oft reagiert der Narzisst mit Abwehr, mit Ironie oder Überheblichkeit. Aber innerlich ist die Wirkung spürbar. Denn der Satz zielt auf den Widerspruch zwischen Selbstdarstellung und innerer Realität. Für dich bedeutet das: Du gehst nicht mit in die Geschichte. Du setzt einen Haltepunkt, klar, ruhig, auf Augenhöhe. Satz 2. Du wirst immer dann laut, wenn du nichts anderes mehr hast. Manchmal kippt ein Gespräch. Die Stimme wird schärfer, die Tonlage aggressiver, oft ohne erkennbaren Grund. Aber das Muster wiederholt sich. Laut wird es immer dann, wenn die Argumente fehlen. Diesen Satz zu sagen heißt: Ich sehe, was hier passiert. Du hebst das Verhalten nicht nur hervor, du benennst, was dahinter steht. Der Satz greift zwar nicht an, aber er entzieht der Lautstärke ihre Funktion. Denn was als Stärke erscheinen soll, wird in diesem Moment als Ersatzhandlung entlarvt. Ein Narzisst möchte souverän wirken. Wird er laut, soll das Dominanz zeigen. Aber mit diesem Satz lenkst du den Blick auf das, was zwischen den Zeilen passiert. Unsicherheit und Kontrollverlust. Für dich bedeutet das: Du lässt dich nicht einschüchtern. Du bleibst beim Verhalten, nicht bei der Provokation.
Satz 3. Du wirkst nur stark, solange niemand zu genau hinsieht. Es gibt Menschen, die sehr souverän wirken, selbstsicher, dominant, fast unangreifbar. Aber nur, solange niemand nachfragt, solange niemand genauer hinsieht. Mit diesem Satz legst du den Finger auf genau diese Lücke. Du sprichst nicht die Oberfläche an, sondern den Bruch dahinter. Du unterstellst nicht, du beschuldigst nicht, du beobachtest und gibst der Beobachtung einen ruhigen Satz. Für einen Narzissten ist das bedrohlich, weil er viel Energie in sein Bild nach außen steckt. Der Gedanke, dass jemand das Bild hinterfragt und es vielleicht nicht ernst nimmt, trifft genau in die Unsicherheit, die sonst so gut verborgen bleibt. Du sagst nicht, was du denkst. Du sagst, was zu sehen ist, wenn man genau hinschaut. Und du lässt den anderen selbst entscheiden, was das bedeutet. Satz 4. Schau mal in den Spiegel. Da findest du nichts von dem, was du bei anderen suchst. Narzissten suchen im Außen, was ihnen im Innern fehlt. Anerkennung, Bewunderung, Bestätigung. Sie brauchen ein Publikum, das sie spiegelt, weil der eigene Blick nach innen oft leer bleibt. Mit diesem Satz drehst du die Richtung um. Du zeigst auf, da ist eine Leerstelle. Und du deutest an, dass sie nicht mit Applaus gefüllt werden kann. Schau mal in den Spiegel. Das ist kein Vorwurf, sondern eine Einladung zur Selbstwahrnehmung. Aber gleichzeitig auch ein Hinweis. Was du suchst, wirst du bei anderen nicht finden. Nicht, weil es dir niemand geben will, sondern weil du selbst nicht hinsiehst. Für viele Narzissten ist das kaum auszuhalten, weil ihr Selbstwert nicht von innen kommt, sondern ständig von außen gestützt werden muss. Du stellst also nicht die Person in Frage, sondern die Richtung. Und genau das macht diesen Satz so stark. Satz 5. Wer bist du eigentlich, wenn die Fassade fällt? Viele Narzissten leben in einer Rolle. Sie präsentieren sich kontrolliert, überlegen, oft unangreifbar. Aber diese Rolle funktioniert nur, solange niemand fragt, wer dahinter steht. Mit diesem Satz stellst du genau diese Frage. Du zielst nicht auf ein Verhalten, sondern auf die Identität, um zu zeigen, dass das Bild brüchig ist. Die Frage ist offen. Sie trifft einen empfindlichen Punkt. Was bleibt übrig, wenn niemand zuschaut? Wenn niemand reagiert? Wenn kein Lob kommt? Wenn keiner mehr klatscht? Für jemanden, der sich stark über Wirkung im Außen definiert, ist das eine bedrohliche Vorstellung, denn sie führt zurück zu etwas, das oft lange vermieden wurde, dem inneren Selbstbild. Dieser Satz ist eine Zäsur. Du fragst, ohne zu bewerten. Und genau deshalb ist er so schwer auszuhalten. Satz 6. Glaubst du wirklich, dass das niemand merkt, in was für einer Realität du gerade lebst? Narzissten erschaffen sich oft eine eigene Welt. Darin sind sie bewundert und überlegen. Diese Welt wirkt in sich schlüssig, solange niemand von außen widerspricht. Mit diesem Satz stellst du genau das in Frage. Du sprichst aus, dass diese Konstruktion durchsichtiger ist, als sie scheint. Und dass andere das längst bemerkt haben. Für einen Narzissten ist das eine unangenehme Vorstellung, denn sie nimmt ihm das Gefühl der Kontrolle und Unangreifbarkeit. Was geheim bleiben sollte, wird plötzlich sichtbar. Du musst nichts weiter erklären. Allein die Frage setzt etwas in Bewegung. Und das Wichtigste, du verlässt die Rolle des stillen Beobachters. Du sagst in aller Ruhe, dass du hinsiehst und dass du es nicht mehr mitspielst. Satz 7. Warum musst du eigentlich ständig über andere sprechen? Glaubst du, das macht dich größer? Wer andere herabsetzt, will oft nur sich selbst erhöhen. Narzissten tun das regelmäßig. Nicht immer offensichtlich, oft geschickt verpackt, in ironischen Kommentaren, in Halbsätzen, in spitzen Bemerkungen. Mit diesem Satz greifst du genau dieses Muster auf. Du fragst, warum es so wichtig ist, andere kleinzureden, und stellst damit die dahinterliegende Unsicherheit bloß, ohne laut zu werden. Für einen Narzissten ist das unangenehm, denn das eigene Selbstwertgefühl hängt stark davon ab, wie schlecht andere dastehen. Wenn du das offen ansprichst, verliert das Spiel an Wirkung. Du sprichst nicht über eine einzelne Aussage,
Du sprichst über das gesamte Prinzip dahinter. Und das zeigt, du machst da nicht mehr mit. Der Satz wirkt durch die Klarheit, mit der du benennst, was bisher im Hintergrund lief. Satz 8. Glaubst du wirklich, dass du mit deinen Krokodilstränen noch jemanden erreichst? Narzissten greifen früher oder später zur Opferrolle. Wenn sie nicht weiterkommen, wenn sie die Kontrolle verlieren, wenn ihre Strategien nicht mehr wirken. Dann kommen Tränen. Oder das, was wie Tränen aussieht. Für Außenstehende wirkt das oft echt. Aber es hat eine Funktion. Aufmerksamkeit erzeugen, Mitleid wecken, Kritik aushebeln. Das Spiel ist bekannt, auch wenn man es lange nicht benennen konnte. Mit diesem Satz zeigst du, du erkennst die Inszenierung. Du reagierst nicht mehr automatisch. Du durchbrichst das Muster, bei dem emotionaler Ausdruck mit Einfluss verwechselt wird. Das heißt nicht, dass du kalt wirst. Es heißt nur, dass du zwischen Gefühl und Wirkung unterscheidest. Für einen Narzissten ist dieser Satz ein Kontrollverlust, denn er merkt, du spielst seine Szene nicht mehr mit. Satz 9. Du hast viel zu sagen, aber niemand hört mehr richtig hin. Narzissten brauchen Aufmerksamkeit. Sie brauchen ein Publikum, das zuhört und sie bewundert. Doch irgendwann kommt der Punkt, an dem diese Wirkung nachlässt. Einfach, weil die Menschen müde werden. Von den Wiederholungen, von den ständigen Dramen. Mit diesem Satz machst du genau das sichtbar. Du sprichst über eine Wirkung, die langsam versiegt. Für jemanden, der sich über Wirkung definiert, ist das schwer auszuhalten. Denn der Gedanke, nicht mehr gehört zu werden, bedeutet, die Bühne wird kleiner. Du beschreibst das ohne Vorwurf und du zeigst, dass du nicht mehr Teil des Publikums bist. Der Satz schließt ab, ohne nachzutreten. Er bringt Ruhe in die Dynamik und setzt ein stilles, klares Ende. Diese Sätze verändern den Narzissten nicht. Und das ist auch nicht ihr Ziel. Sie verändern die Richtung. Sie holen dich raus aus der Reaktion, hinein in die Beobachtung. Sie schaffen Abstand und Klarheit. Denn genau das fehlt in vielen dieser Gespräche. Du erklärst dich, passt dich an, versuchst, etwas zu retten und verlierst dabei die Orientierung. Diese Sätze helfen dir, wieder eine innere Linie zu spüren, weil sie Grenzen setzen. Du musst sie nicht alle sagen. Und du musst sie auch nicht perfekt platzieren. Manchmal reicht schon der Gedanke, um nicht mehr einzusteigen in das, was dich zermürbt. Wenn du dich in solchen Strukturen wiederfindest, schau genau hin. Nicht alles, was ruhig und kontrolliert wirkt, ist gesund. Und nicht alles, was du ertragen kannst, musst du weiter aushalten. Wenn du den Eindruck hast, dass dich etwas auf Dauer auslaugt, kann es hilfreich sein, darüber zu sprechen. Mit Menschen, die verstehen, was du beschreibst. Wenn dich diese Themen interessieren, abonnier gern den Kanal. Hier geht es um psychologische Dynamiken, die oft unsichtbar wirken, aber stark beeinflussen, wie wir uns selbst erleben. Und wenn du willst, schreib in die Kommentare, was dir in solchen Gesprächen schon geholfen hat. Vielleicht hilfst du damit jemandem, der gerade an genau diesem Punkt steht.